Sissi! Franz! Was ist das? Dein Name! Nein! Ich meine diese bunte Stange, die es wagt, dem Kaiser und der Kaiserin den Weg zu versperren. Sie ist rot-weiß-rot gestreift! Das erinnert mich an etwas...rot-weiß... Pomfritz! Nein, liebe Sissi, der Pommernfritz ist leider tot. Oh! Ein rot-weißer Rot? Natürlich unsere Landesfarben! Liebe Sissi, wir sind in Österreich! Willkommen daheim! Halt! Stehenbleiben und Hände hoch, ihr verschissenen Monaschenschweine! Nicht in diesem Ton! Halt! Stehenbleiben und Hände hoch, ihr verschissenen Monaschenschweine! Besser! Was macht ihr auf unserem Grundstück Österreich? Das hab ich gekauft! Warum? Mir war langweilig! Naja... Deswegen entsteht hier in Kürze die Deutsche Demokratische Republik! Gut, dann gehen wir außen drum! Bravo, Süssi! Hu-h-h-h-h-h! Ach, ha, ha, ha! ... Applaus Vielen Dank.